Guten Tag, ich habe letzte Woche in Deutschland angefangen zu arbeiten. Herzlich willkommen, wie kann ich Ihnen helfen? Mein Arbeitgeber hat mir gesagt, dass ich eine Krankenversicherung brauche. Ja, in Deutschland ist eine Krankenversicherung für jeden Pflicht. Ich verstehe das nicht ganz. Können Sie mir das erklären? Natürlich, jeder Mensch in Deutschland muss krankenversichert sein, egal ob er arbeitet oder nicht. Was passiert, wenn man keine Krankenversicherung hat? Ohne Krankenversicherung darf man in Deutschland nicht legal leben oder arbeiten. Gibt es verschiedene Arten von Krankenversicherung? Ja, es gibt zwei Arten, die gesetzliche Krankenversicherung und die private Krankenversicherung. Was ist der Unterschied zwischen den beiden? Die gesetzliche Krankenversicherung ist für die meisten Arbeitnehmer und die private ist für Selbstständige oder Gutverdiener. Wie viel verdiene ich, um privat versichert zu sein? Man muss im Jahr mehr als 66.000 Euro verdienen, um sich privat versichern zu können. Ich verdiene weniger als das, also nehme ich die gesetzliche Versicherung? Genau, bei Ihrem Einkommen ist die gesetzliche Krankenversicherung die richtige Wahl. Wie viel kostet die gesetzliche Krankenversicherung pro Monat? Der Beitrag beträgt ungefähr 14,6% Ihres Bruttogehalts. Zahle ich das alles selbst? Nein, Ihr Arbeitgeber zahlt die Hälfte und Sie zahlen die andere Hälfte. Das ist gut zu wissen, was genau ist dann abgedeckt? Die gesetzliche Krankenversicherung deckt Arztbesuche, Krankenhausaufenthalte und viele Medikamente ab. Sind Zahnarztbesuche auch abgedeckt? Nur grundlegende Zahnbehandlungen sind abgedeckt, teure Behandlungen wie Kronen müssen Sie selbst bezahlen. Was ist mit Brillen oder Kontaktlinsen? Die gesetzliche Krankenversicherung übernimmt die Kosten für Brillen nur in bestimmten Ausnahmefällen. Welche Krankenkasse soll ich wählen? Es gibt viele gesetzliche Krankenkassen in Deutschland, zum Beispiel TK, AOK oder BARMER. Gibt es einen Unterschied zwischen diesen Krankenkassen? Die Grundleistungen sind bei allen gleich, aber manche Kassen bieten zusätzliche Leistungen an. Wie melde ich mich bei einer Krankenkasse an? Sie füllen ein Anmeldeformular aus und geben Ihre Arbeitgeberbescheinigung und Ihren Personalausweis ab. Wie lange dauert es, bis ich die Versicherungskarte bekomme? Die Versicherungskarte kommt meistens innerhalb von 2 Wochen per Post. Was mache ich, wenn ich krank werde, bevor die Karte ankommt? Die Krankenkasse gibt Ihnen eine vorläufige Bescheinigung, die Sie beim Arzt vorzeigen können. Kann ich sofort zum Arzt gehen, nachdem ich mich angemeldet habe? Ja, der Versicherungsschutz beginnt ab dem ersten Tag Ihrer Anmeldung. Was brauche ich, wenn ich zum Arzt gehe? Sie zeigen dem Arzt einfach Ihre Versicherungskarte und er rechnet direkt mit der Krankenkasse ab. Muss ich beim Arzt etwas bezahlen? Für die meisten Behandlungen zahlen Sie nichts, aber für manche Medikamente gibt es eine kleine Zuzahlung. Wie hoch ist diese Zuzahlung meistens? Die Zuzahlung beträgt meistens zwischen 5 und 10 Euro pro Medikament. Kann ich jeden Arzt in Deutschland besuchen? Sie können jeden Arzt besuchen, der mit der gesetzlichen Krankenversicherung arbeitet. Das sind die meisten Ärzte. Was ist, wenn ich einen Spezialisten brauche? Für einen Spezialisten brauchen Sie meistens eine Überweisung von Ihrem Hausarzt. Vielen Dank, ich glaube, ich habe jetzt alles verstanden. Sehr gerne. Ich wünsche Ihnen alles Gute mit Ihrer neuen Krankenversicherung. Guten Tag. Ich habe meine erste Gehaltsabrechnung bekommen und verstehe einen Abzug nicht. Guten Tag. Welchen Abzug meinen Sie genau? Hier steht Pflegeversicherung, aber ich weiß nicht, was das bedeutet. Die Pflegeversicherung ist eine gesetzliche Pflichtversicherung, die alle Arbeitnehmer in Deutschland zahlen müssen. Warum brauche ich diese Versicherung? Sie schützt Sie für den Fall, dass Sie eines Tages professionelle Pflege benötigen. Wann braucht man professionelle Pflege? Das kann passieren, wenn man im Alter nicht mehr selbstständig leben kann oder nach einem schweren Unfall. Ich bin jung. Muss ich wirklich schon jetzt dafür zahlen? Ja, das System funktioniert so,
dass die jungen Arbeitnehmer die älteren Menschen mitfinanzieren. Wie viel wird von meinem Gehalt abgezogen? Der Beitrag beträgt derzeit 3,4% Ihres Bruttogehalts. Zahle ich das alles selbst? Nein, Ihr Arbeitgeber zahlt die Hälfte davon, Sie zahlen nur die andere Hälfte. Was genau deckt diese Versicherung ab? Sie deckt professionelle Pflegeleistungen ab, zum Beispiel einen Pflegedienst zu Hause oder ein Pflegeheim. Was ist ein Pflegedienst? Das ist ein professioneller Dienst, der kranke oder alte Menschen zu Hause besucht und ihnen hilft. Wie entscheidet man, welche Leistungen man bekommt? In Deutschland gibt es 5 Pflegegrade, die den Grad der Pflegebedürftigkeit festlegen. Was bedeuten diese Pflegegrade genau? Pflegegrad 1 bedeutet geringe Beeinträchtigung und Pflegegrad 5 bedeutet schwerste Beeinträchtigung. Wer entscheidet, welchen Pflegegrad man bekommt? Ein Gutachter vom medizinischen Dienst besucht die Person zu Hause und bewertet ihren Zustand. Wie viel Geld bekommt man bei den verschiedenen Pflegegraden? Bei Pflegegrad 2 bekommt man zum Beispiel bis zu 316 Euro pro Monat als Pflegegeld. Was ist, wenn das Geld nicht ausreicht? In diesem Fall kann man zusätzliche Leistungen beantragen oder privat zuzahlen. Kann ich auch Pflege zu Hause bekommen, ohne in ein Pflegeheim zu gehen? Ja, die Pflegeversicherung unterstützt sowohl häusliche Pflege als auch stationäre Pflege im Pflegeheim. Was passiert, wenn ein Familienmitglied die Pflege übernimmt? Die Pflegeversicherung zahlt dann ein Pflegegeld direkt an die pflegende Person. Kann ich die Pflegeversicherung kündigen, wenn ich Deutschland verlasse? Nein, solange Sie in Deutschland arbeiten, sind Sie automatisch pflegeversichert. Was passiert mit meinen Beiträgen, wenn ich Deutschland verlasse? Leider werden die eingezahlten Beiträge nicht zurückerstattet, wenn Sie das Land verlassen. Gibt es eine Möglichkeit, zusätzlich privat vorzusorgen? Ja, viele Menschen schließen zusätzlich eine private Pflegezusatzversicherung ab, um besser abgesichert zu sein. Das klingt sinnvoll. Wie finde ich die richtige private Zusatzversicherung? Am besten vergleichen Sie verschiedene Angebote online oder lassen sich von einem unabhängigen Berater helfen. Vielen Dank. Jetzt verstehe ich meinen Gehaltsabzug viel besser. Gerne, wenn Sie weitere Fragen haben, kommen Sie jederzeit wieder vorbei. Guten Tag, ich habe gerade meine erste Gehaltsabrechnung erhalten und bin ein bisschen verwirrt. Guten Tag, womit kann ich Ihnen helfen? Ich sehe hier einen großen Abzug für die Rentenversicherung, aber ich bin erst 30 Jahre alt. Das ist völlig normal. Die Rentenversicherung ist für alle Arbeitnehmer in Deutschland verpflichtend. Warum muss ich schon jetzt für die Rente zahlen? Das deutsche Rentensystem funktioniert nach dem Prinzip, dass die arbeitende Generation die Renten der älteren Generation finanziert. Wie viel Prozent meines Gehalts wird abgezogen? Der aktuelle Beitragssatz beträgt 18,6% Ihres Bruttogehalts. Muss ich das alles selbst bezahlen? Nein, Ihr Arbeitgeber übernimmt die Hälfte des Beitrags, Sie zahlen nur 9,3%. Ab welchem Alter kann ich in Deutschland in Rente gehen? Das gesetzliche Renteneintrittsalter liegt derzeit bei 67 Jahren. Wie wird meine spätere Rente berechnet? Die Rentenhöhe hängt davon ab, wie viele Jahre Sie gearbeitet haben und wie viel Sie verdient haben. Was passiert, wenn ich nur ein paar Jahre in Deutschland arbeite und dann in mein Heimatland zurückgehe? In vielen Fällen können Sie Ihre Rentenansprüche in Ihr Heimatland übertragen. Das hängt von den jeweiligen Abkommen ab. Kann ich meine eingezahlten Beiträge zurückbekommen, wenn ich Deutschland verlasse? Unter bestimmten Bedingungen können Sie die Beiträge zurückfordern, aber erst nach einer Wartezeit von 2 Jahren. Was passiert, wenn ich vor dem Rentenalter krank werde und nicht mehr arbeiten kann? In diesem Fall können Sie eine Erwerbsminderungsrente beantragen, wenn Sie mindestens 5 Jahre eingezahlt haben. Reicht die staatliche Rente in Deutschland zum Leben? Die staatliche Rente allein reicht oft nicht aus. Deshalb empfehlen wir zusätzliche private Vorsorge. Welche Möglichkeiten gibt es für private Altersvorsorge? Sie können zum Beispiel eine Riester-Rente oder eine betriebliche Altersvorsorge abschließen. Was ist eine Riester-Rente? Das ist ein staatlich geförderter Rentenplan,
bei dem der Staat jährlich Zulagen zu Ihren Beiträgen hinzufügt. Lohnt sich die Riester-Rente für mich als Ausländerin? Das hängt von Ihrer persönlichen Situation ab, aber grundsätzlich ist sie für alle sozialversicherungspflichtigen Arbeitnehmer zugänglich. Kann ich online überprüfen, wie viele Rentenpunkte ich bereits gesammelt habe? Ja, die Deutsche Rentenversicherung schickt Ihnen jedes Jahr eine Renteninformation per Post. Kann ich diese Information auch online abrufen? Ja, Sie können sich auf der Website der Deutschen Rentenversicherung ein Konto erstellen und Ihre Daten einsehen. Was ist, wenn ich als Selbstständiger arbeite? Selbstständige sind in Deutschland nicht automatisch rentenversichert und müssen selbst vorsorgen. Gibt es eine Mindestanzahl von Jahren, die ich einzahlen muss, um überhaupt eine Rente zu bekommen? Ja, Sie müssen mindestens 5 Jahre in die Rentenversicherung eingezahlt haben, das nennt man die Wartezeit. Das ist wirklich wichtig zu wissen. Vielen Dank für die ausführliche Erklärung. Sehr gerne. Für weitere Fragen stehen wir Ihnen jederzeit zur Verfügung. Guten Tag, ich habe gerade meinen ersten Arbeitsvertrag in Deutschland unterschrieben. Guten Tag. Herzlichen Glückwunsch zu Ihrer neuen Stelle. Wie kann ich Ihnen helfen? Mein Freund hat mir gesagt, dass ich nach der Probezeit meinen Job verlieren könnte. Was passiert dann finanziell? Für genau diesen Fall gibt es die Arbeitslosenversicherung, die automatisch von Ihrem Gehalt abgezogen wird. Ich habe den Abzug auf meiner Gehaltsabrechnung gesehen. Wie viel Prozent ist das genau? Der Beitrag beträgt 2,6% Ihres Bruttogehalts. Davon zahlen Sie und Ihr Arbeitgeber je die Hälfte. Wie lange muss ich arbeiten, bevor ich diese Leistung in Anspruch nehmen kann? Sie müssen mindestens 12 Monate innerhalb der letzten 2 Jahre sozialversicherungspflichtig gearbeitet haben. Was mache ich als erstes, wenn ich meinen Job verliere? Sie müssen sich sofort, spätestens am ersten Tag der Arbeitslosigkeit, bei der Agentur für Arbeit melden. Was passiert, wenn ich mich zu spät melde? Wenn Sie sich zu spät melden, kann es zu einer Sperrzeit kommen, in der Sie kein Arbeitslosengeld erhalten. Wie viel Geld bekomme ich monatlich, wenn ich arbeitslos bin? Sie erhalten 60% Ihres letzten Nettogehalts als Arbeitslosengeld. Gibt es eine Ausnahme für höhere Zahlungen? Ja, wenn Sie Kinder haben, erhalten Sie 67% Ihres letzten Nettogehalts. Wie lange bekomme ich dieses Geld? Das hängt davon ab, wie lange Sie gearbeitet haben, in der Regel zwischen 6 und 12 Monaten. Was passiert, wenn ich nach 12 Monaten noch keine Arbeit gefunden habe? Dann können Sie Bürgergeld beantragen. Das ist eine staatliche Grundsicherung für Arbeitslose. Was ist der Unterschied zwischen Arbeitslosengeld und Bürgergeld? Das Arbeitslosengeld basiert auf Ihrem früheren Gehalt. Das Bürgergeld ist ein fester Grundbetrag für alle. Muss ich aktiv nach Arbeit suchen, um das Geld zu bekommen? Ja, Sie müssen der Agentur für Arbeit nachweisen, dass Sie aktiv nach Arbeit suchen. Was gilt als Nachweis für die Jobsuche? Sie müssen zum Beispiel Bewerbungen einreichen und regelmäßige Termine bei der Agentur für Arbeit wahrnehmen. Was passiert, wenn ich einen Jobangebot ablehne? Wenn Sie ein zumutbares Jobangebot ohne guten Grund ablehnen, kann Ihr Arbeitslosengeld gekürzt werden. Gibt es zusätzliche Unterstützung außer dem monatlichen Geld? Ja, die Agentur für Arbeit bietet auch Weiterbildungen, Sprachkurse und Bewerbungstraining an. Kann ich auch Unterstützung bekommen, wenn ich selbst kündige? Wenn Sie selbst kündigen, gibt es meistens eine Sperrzeit von 3 Monaten, bevor Sie Geld erhalten. Was soll ich tun, wenn ich weiß, dass ich bald meinen Job verlieren werde? Sie sollten sich so früh wie möglich bei der Agentur für Arbeit melden, idealerweise 3 Monate vorher. Das klingt nach einem sehr wichtigen System. Ich bin froh, dass es das gibt. Ja, die Arbeitslosenversicherung gibt vielen Menschen in schwierigen Zeiten finanzielle Sicherheit. Vielen Dank für die hilfreichen Informationen. Gerne. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg bei Ihrer neuen Arbeit. Guten Tag. Ich hatte letzte Woche einen kleinen Unfall und habe den Laptop meines Kollegen beschädigt. Guten Tag, das tut mir leid zu hören. Wie kann ich Ihnen helfen?
Mein Kollege möchte, dass ich den Schaden bezahle, aber ich habe nicht so viel Geld. Haben Sie eine Haftpflichtversicherung? Nein, ich habe noch keine. Ich wusste nicht, dass ich eine brauche. Die Haftpflichtversicherung ist eine der wichtigsten Versicherungen in Deutschland, auch wenn sie nicht gesetzlich vorgeschrieben ist. Was genau deckt diese Versicherung ab? Sie deckt alle Schäden ab, die Sie versehentlich anderen Personen oder deren Eigentum zufügen. Würde diese Versicherung den Laptop meines Kollegen abdecken? Ja, genau solche Situationen sind der klassische Fall für eine Haftpflichtversicherung. Was wäre passiert, wenn ich diese Versicherung schon gehabt hätte? Sie hätten den Schaden einfach bei Ihrer Versicherung gemeldet und die Versicherung hätte den Laptop bezahlt. Wie viel kostet eine Haftpflichtversicherung pro Monat? Eine gute Haftpflichtversicherung kostet oft weniger als 5 € pro Monat. Das ist wirklich günstig. Was ist die maximale Summe, die die Versicherung zahlt? Die meisten Policen decken Schäden bis zu mehreren Millionen Euro ab. Gibt es auch Dinge, die nicht abgedeckt sind? Ja, absichtlich verursachte Schäden und Schäden an ihrem eigenen Eigentum sind nicht abgedeckt. Was ist, wenn ich jemandem versehentlich körperlich schade? Auch Personenschäden sind durch die Haftpflichtversicherung abgedeckt, zum Beispiel wenn jemand durch ihr Verschulden verletzt wird. Gilt die Versicherung auch außerhalb Deutschlands? Ja, die meisten deutschen Haftpflichtversicherungen gelten auch im Ausland, meistens in ganz Europa. Gibt es einen Unterschied zwischen einer Einzelperson und einer Familie? Ja, es gibt Einzeltarife und Familientarife. Der Familientarif deckt alle Familienmitglieder im gleichen Haushalt ab. Wie melde ich einen Schaden bei der Versicherung? Sie rufen Ihre Versicherung an oder melden den Schaden online und ein Mitarbeiter führt Sie durch den Prozess. Was brauche ich, wenn ich einen Schaden melde? Sie brauchen eine Beschreibung des Vorfalls, den Namen der geschädigten Person und möglichst Fotos des Schadens. Wie lange dauert es, bis die Versicherung den Schaden bezahlt? Bei einfachen Fällen wird der Schaden oft innerhalb weniger Wochen reguliert. Kann ich noch heute eine Haftpflichtversicherung abschließen? Ja, viele Versicherungen können Sie sofort online abschließen und der Schutz beginnt oft noch am selben Tag. Was empfehlen Sie mir für den aktuellen Schaden mit dem Laptop? Für den aktuellen Schaden sollten Sie mit Ihrem Kollegen sprechen und eine Ratenzahlung vereinbaren, da Sie noch keine Versicherung hatten. Das ist ein guter Rat. Ich schließe heute noch eine Haftpflichtversicherung ab. Das ist eine sehr gute Entscheidung. Sie werden in Zukunft viel ruhiger schlafen. Vielen Dank für Ihre Hilfe und die ausführlichen Informationen. Sehr gerne. Auf Wiedersehen und alles Gute. Guten Tag, ich bin gerade in eine möblierte Wohnung eingezogen und mein Vermieter hat mir etwas Wichtiges gesagt. Guten Tag. Was hat Ihr Vermieter Ihnen gesagt? Er hat gesagt, dass die Möbel in meiner Wohnung nicht durch seine Versicherung abgedeckt sind. Das stimmt. Die Gebäudeversicherung des Vermieters deckt nur das Gebäude selbst ab, nicht den Inhalt der Wohnung. Was passiert dann, wenn etwas in meiner Wohnung gestohlen oder beschädigt wird? Genau dafür gibt es die Hausratversicherung. Sie schützt alles, was sich in Ihrer Wohnung befindet. Was genau ist mit allem gemeint? Das bedeutet Ihre Möbel, Ihre Elektronik, Ihre Kleidung, Ihre Haushaltsgeräte und alle anderen persönlichen Gegenstände. Sind auch die Möbel des Vermieters in meiner Wohnung abgedeckt? Nein, die Möbel des Vermieters sind nicht durch Ihre Hausratversicherung abgedeckt. Dafür brauchen Sie eine separate Vereinbarung. Gegen welche Risiken schützt die Hausratversicherung genau? Sie schützt gegen Einbruchdiebstahl, Feuer, Leitungswasserschäden, Sturm und Vandalismus. Was ist ein Leitungswasserschaden? Das ist ein Schaden, der entsteht, wenn ein Rohr platzt und Wasser Ihre Wohnung und Ihre Gegenstände beschädigt. Wie viel kostet eine Hausratversicherung pro Monat? Der Preis hängt von der Größe Ihrer Wohnung ab, aber für eine kleine Wohnung zahlen Sie oft nur 3 bis 5 Euro pro Monat. Wie berechne ich, wie viel Versicherungssumme ich brauche? Als Faustregel gilt, dass Sie pro Quadratmeter Wohnfläche etwa 600 bis 800 Euro Versicherungssumme ansetzen sollten. Was passiert, wenn meine Versicherungssumme zu niedrig ist? Wenn die Versicherungssumme zu niedrig ist,
Bekommen Sie im Schadensfall nicht den vollen Wert ersetzt, das nennt man Unterversicherung. Muss ich teure Gegenstände wie Schmuck oder Kameras separat angeben? Ja, besonders wertvolle Gegenstände müssen oft separat in der Police angegeben werden, um vollständig abgedeckt zu sein. Was mache ich, wenn bei mir eingebrochen wird? Sie rufen sofort die Polizei, erstatten Anzeige und melden den Schaden danach Ihrer Versicherung. Was brauche ich, wenn ich den Schaden melde? Sie brauchen die Polizeiberichtnummer, eine Liste der gestohlenen Gegenstände und wenn möglich Kaufbelege. Wie schnell bekomme ich das Geld nach einem Einbruch? Nach der Prüfung aller Dokumente erhalten Sie die Entschädigung meist innerhalb weniger Wochen. Gilt die Versicherung auch, wenn ich im Urlaub bin und eingebrochen wird? Ja, die Hausratversicherung gilt auch, wenn Sie nicht zu Hause sind. Was ist, wenn mein Fahrrad vor der Wohnung gestohlen wird? Das Fahrrad ist durch die Hausratversicherung nur dann abgedeckt, wenn es in einem abgeschlossenen Raum gestohlen wurde. Kann ich die Hausratversicherung online abschließen? Ja, die meisten Versicherungsgesellschaften bieten einen einfachen Online-Abschluss an. Wie lange läuft ein typischer Hausratversicherungsvertrag? Die meisten Verträge laufen ein Jahr und verlängern sich automatisch, wenn sie nicht kündigen. Wie lange vor Ablauf muss ich kündigen, wenn ich die Versicherung wechseln möchte? In der Regel müssen Sie 3 Monate vor Vertragsende kündigen, um zu einer anderen Versicherung wechseln zu können. Das ist alles sehr klar erklärt. Ich möchte gerne heute noch eine Hausratversicherung abschließen. Das freut mich. Ich helfe Ihnen gerne dabei, den richtigen Tarif für Ihre Wohnung zu finden. Vielen Dank für Ihre ausführliche Beratung. Sehr gerne. Auf Wiedersehen und willkommen in Ihrer neuen Wohnung. Guten Tag, ich habe endlich eine schöne Wohnung in Deutschland gefunden. Guten Tag, herzlichen Glückwunsch. Wie kann ich Ihnen helfen? Der Vermieter verlangt 3 Monatsmieten als Kaution, aber ich habe dieses Geld gerade nicht. Das ist ein häufiges Problem für viele Menschen und genau dafür gibt es die Mietkautionversicherung. Was ist eine Mietkautionversicherung genau? Anstatt die Kaution selbst zu zahlen, übernimmt eine Versicherungsgesellschaft die Garantie gegenüber ihrem Vermieter. Das bedeutet, ich muss gar keine Kaution mehr zahlen? Genau, sie zahlen stattdessen einen kleinen monatlichen Beitrag an die Versicherungsgesellschaft. Wie viel kostet dieser monatliche Beitrag ungefähr? Der monatliche Beitrag beträgt meistens zwischen 3 und 5% der gesamten Kautionssumme pro Jahr. Können Sie mir ein Beispiel rechnen? Wenn Ihre Kaution zum Beispiel 900 Euro beträgt, zahlen Sie etwa 3 bis 4 Euro pro Monat. Akzeptieren alle Vermieter diese Art von Versicherung? Leider nicht alle Vermieter akzeptieren eine Mietkautionversicherung. Sie müssen das vorher mit Ihrem Vermieter besprechen. Was soll ich meinem Vermieter erklären, wenn er unsicher ist? Sie können ihm erklären, dass die Versicherungsgesellschaft im Schadensfall die volle Kautionssumme garantiert. Was passiert am Ende des Mietverhältnisses? Wenn Sie ausziehen und keine Schäden vorhanden sind, endet die Versicherung einfach ohne weitere Kosten. Was passiert, wenn es Schäden in der Wohnung gibt? Die Versicherungsgesellschaft zahlt zunächst den Schaden an den Vermieter und fordert das Geld dann von Ihnen zurück. Das bedeutet, ich muss den Schaden trotzdem selbst bezahlen? Ja, die Versicherung zahlt den Schaden vor, aber Sie sind letztendlich für die Kosten verantwortlich. Was ist dann der Vorteil gegenüber einer normalen Kaution? Der größte Vorteil ist, dass Sie Ihr Geld nicht für Monate oder Jahre beim Vermieter blockieren müssen. Kann ich das gesparte Geld in der Zwischenzeit irgendwo anlegen? Ja, viele Menschen legen das gesparte Geld auf ein Sparkonto oder investieren es sinnvoll. Wie lange dauert es, die Versicherung zu beantragen? Der Antrag kann meistens innerhalb weniger Minuten online gestellt werden. Welche Dokumente brauche ich für den Antrag? Sie brauchen Ihren Personalausweis, den Mietvertrag und Ihre Kontonummer für die monatlichen Beiträge. Kann ich die Versicherung kündigen, wenn ich ausziehe? Ja, Sie können die Versicherung kündigen, sobald das Mietverhältnis offiziell beendet ist. Bekomme ich die gezahlten Beiträge zurück, wenn ich kündige? Leider werden die monatlichen Beiträge nicht zurückerstattet,
da sie für den Versicherungsschutz bezahlt wurden. Ist diese Versicherung auch sinnvoll, wenn ich das Geld für die Kaution hätte? Das hängt von ihrer persönlichen finanziellen Situation ab. Manche Menschen bevorzugen es, ihr Geld lieber selbst zu behalten. Das klingt nach einer sehr guten Lösung für meine aktuelle Situation. Ja, für Menschen ohne sofort verfügbares Kapital ist diese Versicherung eine sehr praktische Alternative. Wie kann ich heute noch einen Antrag stellen? Ich kann Ihnen jetzt gleich dabei helfen, den Antrag online auszufüllen und einzureichen. Das wäre wunderbar. Vielen Dank für Ihre Hilfe. Sehr gerne. Dann fangen wir am besten sofort damit an. Guten Tag, ich habe heute einen Brief von meinem Vermieter bekommen und bin sehr beunruhigt. Guten Tag. Was stand in dem Brief? Mein Vermieter möchte die Miete um 20% erhöhen und ich weiß nicht, ob das legal ist. Das ist tatsächlich eine Situation, bei der rechtliche Hilfe sehr wichtig sein kann. Ich kann mir aber keinen Anwalt leisten, was soll ich tun? Genau für solche Situationen gibt es die Mietrechtsschutzversicherung. Was ist eine Mietrechtsschutzversicherung? Das ist eine Versicherung, die alle rechtlichen Kosten übernimmt, wenn Sie als Mieter einen Streit mit Ihrem Vermieter haben. Was genau zählt als Streit mit dem Vermieter? Dazu gehören ungerechtfertigte Mieterhöhungen, Streitigkeiten über die Kaution und unrechtmäßige Kündigungen. Würde diese Versicherung meinen aktuellen Fall mit der Mieterhöhung abdecken? Ja, eine ungerechtfertigte Mieterhöhung ist ein klassischer Fall für die Mietrechtsschutzversicherung. Was zahlt die Versicherung genau? Sie übernimmt die Kosten für den Anwalt, die Gerichtskosten und alle anderen rechtlichen Ausgaben. Gibt es eine Wartezeit, bevor ich die Versicherung nutzen kann? Ja, die meisten Versicherungen haben eine Wartezeit von 3 Monaten nach Vertragsabschluss. Das bedeutet, für meinen aktuellen Fall kann ich sie noch nicht nutzen? Leider nicht für diesen aktuellen Fall, aber sie schützt Sie ab sofort für alle zukünftigen Streitigkeiten. Was kann ich für meinen aktuellen Fall tun? Sie können sich an den Mieterverein wenden, der bietet günstige Rechtsberatung für Mieter an. Was ist der Mieterverein? Das ist eine Organisation, die die Interessen von Mietern vertritt und rechtliche Beratung zu günstigen Preisen anbietet. Wie viel kostet eine Mietrechtsschutzversicherung monatlich? Die Kosten liegen meistens zwischen 5 und 15 Euro pro Monat, je nach Umfang des Schutzes. Gibt es Dinge, die nicht abgedeckt sind? Ja, Streitigkeiten, die vor dem Versicherungsabschluss begonnen haben, sind grundsätzlich nicht abgedeckt. Kann ich die Versicherung auch nutzen, wenn ich mit meinen Nachbarn Probleme habe? Nein, die Mietrechtsschutzversicherung deckt nur Streitigkeiten zwischen Mieter und Vermieter ab. Was ist, wenn ich den Rechtsstreit verliere? Die Versicherung zahlt die Kosten auch dann, wenn Sie den Fall verlieren. Wie finde ich einen guten Anwalt über die Versicherung? Die Versicherungsgesellschaft hat meistens eine Liste von empfohlenen Anwälten, die auf Mietrecht spezialisiert sind. Wie lange dauert es normalerweise, einen Mietrechtsstreit zu lösen? Das hängt vom Fall ab. Einfache Streitigkeiten werden oft in wenigen Monaten gelöst, komplizierte können länger dauern. Kann ich die Versicherung auch online abschließen? Ja, die meisten Anbieter ermöglichen einen schnellen und einfachen Online-Abschluss. Wie lange ist der Vertrag in der Regel gültig? Die meisten Verträge laufen 1 Jahr und verlängern sich automatisch, wenn sie nicht rechtzeitig kündigen. Ich möchte diese Versicherung abschließen, um in Zukunft besser geschützt zu sein. Das ist eine sehr kluge Entscheidung. Ich helfe Ihnen gerne beim Abschluss der Versicherung. Vielen Dank für Ihre ausführliche Beratung heute. Sehr gerne. Auf Wiedersehen und viel Erfolg mit Ihrer aktuellen Situation. Guten Tag. Nach dem letzten Sturm hat meine Wohnung einen Wasserschaden am Dach bekommen. Guten Tag, das tut mir leid zu hören. Sind Sie Mieterin oder Eigentümerin der Wohnung? Ich bin Mieterin und ich weiß nicht, wer für den Schaden verantwortlich ist. Als Mieterin sind Sie in diesem Fall nicht verantwortlich. Das ist Sache Ihres Vermieters. Warum ist das die Sache meines Vermieters?
Weil der Vermieter als Eigentümer des Gebäudes eine Wohngebäudeversicherung haben sollte, die solche Schäden abdeckt. Was ist eine Wohngebäudeversicherung genau? Das ist eine Versicherung, die das gesamte Gebäude gegen Schäden durch Feuer, Sturm, Wasser und andere Risiken absichert. Was soll ich jetzt als erstes tun? Sie sollten den Schaden sofort Ihrem Vermieter melden und alles schriftlich dokumentieren. Wie dokumentiere ich den Schaden am besten? Machen Sie so viele Fotos wie möglich und schreiben Sie das genaue Datum und die Uhrzeit des Schadens auf. Was passiert, wenn mein Vermieter keine Gebäudeversicherung hat? In diesem Fall ist der Vermieter persönlich für die Reparaturkosten verantwortlich, was rechtlich sehr problematisch für ihn ist. Bin ich als Mieterin verpflichtet, den Schaden selbst zu reparieren? Nein, als Mieterin sind Sie nicht verpflichtet, Schäden am Gebäude selbst zu reparieren. Was passiert, wenn meine persönlichen Gegenstände durch den Wasserschaden beschädigt wurden? Für Ihre persönlichen Gegenstände ist Ihre eigene Hausratversicherung zuständig, nicht die Gebäudeversicherung des Vermieters. Wie lange hat der Vermieter Zeit, den Schaden zu reparieren? Der Vermieter muss Schäden in angemessener Zeit reparieren, bei schweren Schäden so schnell wie möglich. Was kann ich tun, wenn der Vermieter die Reparatur verzögert? Sie können die Miete unter bestimmten Umständen mindern oder rechtliche Schritte einleiten. Darf ich einfach weniger Miete zahlen? Nein, eine Mietminderung muss immer schriftlich angekündigt und rechtlich begründet werden. Was deckt die Wohngebäudeversicherung noch ab außer Sturmschäden? Sie deckt auch Schäden durch Feuer, Blitzschlag, Leitungswasser, Hagel und Schneedruck ab. Ist Überschwemmung durch starken Regen auch abgedeckt? Überschwemmungsschäden sind oft nicht automatisch enthalten und müssen als zusätzlicher Schutz hinzugefügt werden. Was ist, wenn ein Baum bei einem Sturm auf das Dach fällt? Sturmschäden durch umgestürzte Bäume sind in der Regel durch die Wohngebäudeversicherung abgedeckt. Kann ich als Mieterin selbst eine Wohngebäudeversicherung abschließen? Nein, die Wohngebäudeversicherung kann nur vom Eigentümer des Gebäudes abgeschlossen werden. Sollte ich meinen Vermieter fragen, ob er eine solche Versicherung hat? Ja, es ist völlig legitim, Ihren Vermieter nach seiner Gebäudeversicherung zu fragen, besonders nach einem Schaden. Was mache ich, wenn mein Vermieter nicht reagiert? In diesem Fall sollten Sie sich an einen Mieterverein oder einen Anwalt für Mietrecht wenden. Ich werde meinen Vermieter heute noch schriftlich kontaktieren und den Schaden melden. Das ist genau richtig. Denken Sie daran, alles schriftlich zu halten und eine Kopie für sich zu behalten. Vielen Dank, das hat mir wirklich sehr geholfen. Sehr gerne. Ich wünsche Ihnen eine schnelle Lösung für Ihren Wasserschaden. Guten Tag, ich habe ein ernstes Problem mit meinem Arbeitgeber und brauche dringend Hilfe. Guten Tag, was ist das Problem mit Ihrem Arbeitgeber? Mein Arbeitgeber hat mir mehrere Überstunden nicht bezahlt und ich weiß nicht, was ich tun soll. Das ist leider ein häufiges Problem. Und genau dafür gibt es die Rechtsschutzversicherung. Was ist eine Rechtsschutzversicherung? Das ist eine Versicherung, die alle Kosten übernimmt, wenn Sie rechtliche Hilfe benötigen. Welche Kosten übernimmt sie genau? Sie übernimmt die Kosten für den Anwalt, die Gerichtskosten und alle anderen rechtlichen Ausgaben. Deckt sie auch Streitigkeiten mit dem Arbeitgeber ab? Ja, Arbeitsrechtsstreitigkeiten sind einer der häufigsten Anwendungsfälle für die Rechtsschutzversicherung. Gibt es auch andere Situationen, in denen ich sie nutzen kann? Ja, sie deckt auch Streitigkeiten mit Nachbarn, Vertragsstreitigkeiten und Probleme als Verkehrsteilnehmer ab. Was ist mit Familienrechtsstreitigkeiten wie Scheidung? Nein, Familienrecht ist meistens ausgeschlossen und muss separat versichert werden. Wie viel kostet eine Rechtsschutzversicherung monatlich? Je nach Umfang des Schutzes zahlen Sie zwischen 10 und 30 Euro pro Monat. Gibt es eine Wartezeit, bevor ich die Versicherung nutzen kann? Ja, die meisten Anbieter haben eine Wartezeit von 3 Monaten nach Vertragsabschluss. Was kann ich für meinen aktuellen Fall mit den Überstunden tun? Für Ihren aktuellen Fall sollten Sie zunächst alle Überstunden schriftlich dokumentieren und Ihren Arbeitgeber schriftlich kontaktieren. Wie finde ich einen guten Anwalt, wenn ich die Versicherung abgeschlossen habe?
Die meisten Versicherungsgesellschaften haben eine eigene Anwaltsvermittlung oder empfehlen spezialisierte Anwälte. Was passiert, wenn ich den Rechtsstreit verliere? Die Versicherung zahlt alle Kosten auch dann, wenn Sie den Fall verlieren. Gibt es eine maximale Summe, die die Versicherung zahlt? Ja, die meisten Policen haben ein jährliches Limit, das je nach Tarif zwischen 30.000 und 300.000 Euro liegt. Kann ich die Versicherung für mehrere Fälle gleichzeitig nutzen? Ja, Sie können mehrere Fälle gleichzeitig melden, solange Sie das jährliche Limit nicht überschreiten. Was ist, wenn mein Fall sehr kompliziert ist und viele Jahre dauert? Die Versicherung deckt den Fall so lange ab, bis er abgeschlossen ist, auch wenn er mehrere Jahre dauert. Kann ich die Versicherung auch online abschließen? Ja, die meisten Anbieter bieten einen einfachen Online-Abschluss an, der nur wenige Minuten dauert. Welche Dokumente brauche ich, um einen Fall zu melden? Sie brauchen eine Beschreibung des Problems, relevante Dokumente wie Verträge oder Briefe und Ihre Versicherungsnummer. Das klingt nach einer sehr wichtigen Versicherung für jeden, der in Deutschland lebt. Ja, die Rechtsschutzversicherung gibt Ihnen die Sicherheit, Ihr Recht durchsetzen zu können, ohne sich um die Kosten sorgen zu müssen. Ich möchte diese Versicherung heute noch abschließen. Das ist eine sehr gute Entscheidung. Ich helfe Ihnen gerne dabei, den richtigen Tarif zu finden. Vielen Dank für die ausführliche Beratung. Gerne. Auf Wiedersehen und viel Erfolg bei Ihrem aktuellen Problem mit dem Arbeitgeber. If this video helped you subscribe, hit the like button and comment for daily German stories.